Heute bei Late News hat in Tübingen ein Mann bei einer Probefahrt mit einem neuen BMW einen Unfall gebaut, indem er durch die Frontscheibe des Verkaufsraumes des Autohauses gefahren ist, bei dem er die Probefahrt hatte. Wie danach ein Atemalkoholtest der Polizei ergab, hatte der Mann einen Wert von weit über 2 Promille. Der Schaden wird auf rund 100.000 Euro geschätzt und vermutlich kann der Unfallfahrer auf keine größeren Rabatte beim Autokauf in dem Laden mehr hoffen. Noch mehr gleich bei News! Hier ist Berlin mit den aktuellen Late News aus dieser und der nächsten Welt. Natürlich auch heute Abend, wie immer mit mir, Florian Streletz. Selbstverständlich bin ich heute Abend wieder nicht allein im Studio, sondern auch diesmal werde ich unterstützt von den einzigartigen Late News Korrespondenten aus allen Ecken der Welt. Ob aus New York, Sydney, Kapstadt oder wieder aus Bielefeld oder zumindest vielleicht. Außerdem gibt es nachher die einzig wahre Videospielkritik zum neuen Tiny Tina's Wonderlands, einem Open-World-Videospiel von Gearbox, dessen größte Stärke es ist, ein Open-World-Videospiel von Gearbox zu sein und nicht von Ubisoft. Dabei ist Tiny Tina's Wonderlands ein Spin-off des DLCs Tiny Tina's Assault aus Borderlands 2. Na, mal schauen, ob Tiny Tina's Wonderlands an seinen geistigen Vorgänger Tiny Tina's Game of Thrones herankommt. Und sei es nur, dass in dem Spiel Drachen sind. Denn Drachen machen ein Spiel immer besser. Wie Ninjas oder auf Drachen reitende Ninjas. Aber kommen wir zuvorerst einmal zu den wichtigsten Nachrichten der Woche und schauen nach Berlin. In Berlin lohnt es sich eigentlich immer, genügend Kleingeld mit dem Auto zu haben. Vor allem, um damit die unzähligen gefräßigen Parkautomaten Berlins zu füttern. Wobei manchmal das Einwerfen der vielen Münzen dort länger dauert als das eigentliche Parken. Meistens ist es sogar billiger, sich einen Strafzettel einzufangen, als die Parkgebühr zu bezahlen. Nur so am Rande. Den Tipp hätte sich vielleicht auch ein Toyota-Fahrer in Berlin-Neukölln merken können, denn dieser wurde von der Polizei aus dem Verkehr gewunken, die sich dann über das herausstehende Autoradio in dem Wagen wunderte. Wie sich zeigte, hatte der Mann hinter dem Autoradio 912.240 Euro in einer Plastiktüte versteckt. Erst einmal Chapeau, so viel Geld in eine Plastiktüte und in das Autoradiofach bekommen zu haben. Zudem durfte der Mann weiterfahren, weil er den Beamten plausibel erklärte, dass er sein Auto eine Woche am BR parken wollte und das dort nun einmal 912.240 Euro die Woche kostet. Derweil in Mumbai. Zum Glück gibt es ja heute die eine oder andere Dating-App wie Tinder, Grindr, Parler, die Otto-Versandhaus-App oder die Corona-Warn-App. Und von der kriege ich zumindest immer die meisten Matches. Gerade als frisch vierfach Geschiedener und zweifach Verwitweter, beide bei derselben Kreuzfahrt über Bord gegangen, Zufälle gibt es, meinte auch die Polizei, da kann ich gut verstehen, dass man zum Beispiel, wenn die eigene Hochzeit geplatzt ist, weil zwei verschiedene Bräute zum Termin erschienen sind und die beide das nicht so gut fanden, dass man schauen muss, was man mit dem angebrochenen Arm noch so macht. Oder man macht es wie ein Bräutigam in Mumbai, dessen Frau leider auf dem Weg zum Altar gestorben ist und er einfach seine Schwägerin geheiratet hat. Was auf der einen Seite super passte, weil so die Hochzeit noch stattfinden konnte. Aber auf der anderen Seite seinen Bruder immer noch ärgert, weil er dessen Frau geheiratet hatte. Noch zum Abschluss die Videospielkritik der Woche mit dem neuen Tiny Tina's Wonderlands für alle aktuellen Konsolen, sofern man denn eine bekommen hat, für unter 3.500 Euro. Nach über 18.000 Stunden, die ich im neuen Tiny Tina's Wonderlands verbracht habe, stellt sich mir nur die eine Frage. Wo verdammt nochmal sind die Drachen? Wie ich schon einmal anmerkte, aber Drachen machen jedes Spiel besser. Der Train Simulator 21, total dröge
Abend mit Drachen, das beste Spiel seit Pong. Cyberpunk 2077, total verbuggt, aber mit Drachen ist das total egal. Call of Duty Vanguard, totaler Schwachsinn mit einer diversen Spezialeinheit der Alliierten 1945. Die gibt es selbst heute noch nicht. Würden die aber in einem Spiel einen Drachen reiten, dann würde das vollkommen ablenken von der Story, die scheinbar jemand auf dem Klo geschrieben hat. Okay, mache ich nicht anders, aber trotzdem ist meine Arbeit am Battlefield 2042 besser. Deshalb sei gewarnt, Tiny Tina's Wonderlands, 7 von 10 dunkelgrünen Lately Fake Bugs an dich und dein kleines 500 GB großes Day One Update steht ab sofort in der Download-Warteschlange meines 56K Modems. Dann kann ich wenigstens Tiny Tina's Wonderlands im Jahr 2077 endlich weiterspielen. Aber schalten wir jetzt noch einmal schnell zum Wetter und zu unserem Wetterkorrespondenten Froschi Fuerteventura mit der aktuellen Wettervorhersage für die nächsten 3 Tage. Danke, Froschi Fuerteventura. Und immerhin bedeutet diese Wettervorhersage, dass es auch in den nächsten Tagen 35 Grad gibt. Also weiterhin ein fast normaler März. Das waren die Lately News, aber keine Sorge, wir sehen uns wieder am Dienstag, dann zur Show. Und nicht vergessen, alles andere da draußen sind nur Fake News.